Heute sitze ich grad in dem wunderschönen Schanigarten des Gasthauses Grabmüller im 9. Bezirk und speise gerade ein faserweiches, knuspriges Schnitzel mit einem delikaten Salat dazu und natürlich darf nicht fehlen ein sagenhaft gutes Krügerl Bier. Ich hab schon zuvor zwei Krügerl gesoffen. Jetzt lass ich mir ein bissl Zeit beim Trinken. Jetzt schmaus ich das einmal. Jetzt muss ich die Kamera ein bissl auf die Seite stellen. Vielleicht könnt ihr es mal sehen. Ja, ich glaub, das geht sich aus, ja. Und jetzt schneid ich mal kräftig ein in mir das wunderbare Wiener Schnitzel. Kein Kalbsschnitzel, ein Schweinsschnitzel. Ich weiß, ein Wiener Schnitzel ist eigentlich ein Kalbsschnitzel, aber die Zeiten haben sich geändert. Kalbfleisch haben sich nur früher die Adeligen, die Aristokratie leisten können. Ich bin nur ein depperter Lagerhackler, ein armer Lagerhackler. Und ja, und mir mundet das Schnitzelpappi sehr. Ich weiß nicht, ich hab da so einen Trunschel da. Schau aus. Ja, Simpson-Figuren. Ja, ein Gedicht, das Gericht. So, das ist jetzt so mein, ein Wahnsinn, total. Das ist wirklich wunderschön. Auch drinnen, ich war zuerst drinnen beim Grabmüller, wirklich pipifein alles. Raucher, Nichtraucher geteilt, also da gibt's keine Feindschaften, ne? Viele Gäste drinnen haben, aber heute ist später Septembertag, das Wetter ist wunderschön und das nutze ich aus, darum sitze ich im Schanigarten. Und jetzt da mache ich mal einen ordentlichen Bierzug, weil das gehört dazu. Bin ja doch der Lokal-Cowboy und ebenso der Wiener Biermann Bier. Bist du deppert, das ist gut. Das geht runter. So, jetzt weiter. Immer. Also, Prost Mahlzeit oder Mahlzeit Prost. Beinahe vergessen zum Filmen. Möchte ich auch euch zeigen, ja, die wunderschöne Fassade des Lokals, des wunderbaren Gasthauses Grabmüller, ja. Da steht mir jetzt ein bissl im Weg der verdeckte Sonnenschirm, der grüne, aber man kann es, glaube ich, ja. Und wie gesagt, sehr empfehlenswert. Das Essen und Trinken, das Schnitzel, super, das Bierle, super, mehr kann man nicht wollen. Also, grüß euch, bis bald.